Okay, die Stunden laufen. Willst du anfangen oder soll ich anfangen? Fang du an. Ja. Hallo zusammen, wir sind die 3 Jungs von Gamux. Und zwar, würde man sagen, das Gründerteam eigentlich so, wie wir angefangen haben. Ich bin Pascal, ich mache bei uns hauptsächlich das Engineering, ein bisschen Geschäftsführung, so dass es strukturell halt einigermaßen passt mit Finanzen etc. Ich bin eigentlich ein pensionierter Racer. Ich habe auch mal versucht, mich irgendwie da am Weltcup ein bisschen zu etablieren, aber ich war dann einfach nicht genug schnell. Ich bin Dominik, ich mache bei uns Sales und Marketing und vor dem Studium war ich auch mal noch Racer. Also das Biken und das Racing liegt uns allen im Blut. Ich kümmere mich vor allem eben, um die Kunden, das ganze Marketing und im Racing mache ich alles, das politische, Sponsorenbetreuung, also das Teammanagement. Ja, was machst du? Ich mache den Rest. Jede Entwicklung braucht seine Zeit und die Gesellschaft muss auch mitkommen, und das mussten wir dann halt auch auf die harte Tour erfahren, und vielleicht bist du dann halt einfach auch mit deinen Ideen ein paar Jahre voraus. Es geht uns heute vielleicht auch ähnlich in der Bike-Entwicklung mit gewissen Sachen. Das hier ist der allererste. Ja. 2019. Ja. Made in Italy. Ja, guter Freund von uns mittlerweile, Federico. MDE Bikes, kennt ihr vielleicht noch, so Custom-Rahmen und so Geschichten. Du hattest ihn gefunden im Internet, Ja. fandest das eigentlich noch cool, und wir hatten keinen Rahmensponsor für das Jahr. Dann du hast dann mal Federico angefragt, ob er ein paar Custom-Rahmen machen würde. Dann sind wir ihn halt mal angegangen und haben gefragt, wie schaut's aus? Können wir deine aktuelle Downhill-Plattform auf unsere Vorstellungen anpassen? Ein paar kinematische Anpassungen, viele Anpassungen in der Geometrie machen, und dann auch mit dem Rad wirklich mit dem eigenen Team im Weltcup zu starten. Und das war dann eigentlich so der richtige Startschuss, um auch selber Rahmen zu produzieren. Version 2 war dann nochmal besser wie Version 1, aber von Version 2 zu 3. Das ist Version 2. 1, Version 2. Das ist dann Version 2, oder? Da haben wir gemerkt, ja, wir müssen noch ein bisschen mehr Steifigkeit haben hier auch, oder? Vom Schwingarm. Haben dann ein paar Punkte geändert, damit wir ein bisschen mehr Steifigkeit am Heck hatten. Wir hatten dann für 22 mit Lino neu und Mike auf den CNC-Rahmen mit Pinion, damals noch mit Kette, angefangen zu arbeiten und das Rad weiterzuentwickeln. Und dann sind wir hier durch ein paar verschiedene Iterationen. Das ist da unser Wave-Rahmen. Haben wir Strukturen probiert, um irgendwie ein bisschen mehr Torsionssteifigkeit reinzukriegen. Wir haben dann eine weitere Version, das ist ein Racebike von Lino vom letzten Jahr. Der hatte dann noch ein paar andere Engineering-Probleme, wo der Raum dann halt bei 92 Kilo und 1,90 groß, wenn du da mal richtig in den Kurven bretterst, dann irgendwann auch in die Knie geht. Bis wir jetzt halt dann da bei den im Frühjahr noch mit der Generation Rahmen gefahren sind und jetzt beim neuen Rahmen angekommen sind. Das war dann eigentlich der erste Rahmen, den die Jungs dann gefahren sind, dann auch mit Riemenantrieb. Wir sehen uns unsere Produkte halt gerne auch holistisch an. Also wir entwickeln jetzt nicht irgendein Fahrrad genau gleich, wie das alle anderen machen, sondern es ist immer der Anspruch, die Gesamtheit des Einsatzbereiches und des Fahrrades sauber zu analysieren und die bestmögliche Technologie für die Performance auszuwählen. Eben, wie schon erwähnt, Getriebe, Riemenantrieb,
digitale Produktionsmethoden etc. Heute ist Gamux eigentlich auf 3 Business English Verticals oder Business Streams basierend. Auf einer Seite haben wir das Weltcup Racing Team, ich glaube, das ist das, was die Öffentlichkeit am meisten sieht. Dann sind wir eben nationaler Distributor für, da musst du mir helfen. 15 oder 16 Brands. Und der dritte Business Streams ist auch das, was wir aktuell wirklich auch im Aufbau sind, wo ich mich auch immer mehr beschäftige damit, ist, wir sind aktuell daran, all diese Entwicklungen auch zu kommerzialisieren. Wir haben schon ein paar Bikes verfügbar gemacht für Endkunden und aktuell sind wir wirklich daran, diese Produktionsgesellschaft auch aufzubauen, auch mit unserem relativ neuen Geschäftspartner jetzt seit einem Jahr, wo wir auch in der Schweiz mit Carbon effektiv arbeiten können. Ich bin Romeo Cairoli. Meine Tätigkeiten bei Gamux, die haben sich über die Jahre ein bisschen verändert. Ich bin schon immer so ein bisschen der technisch mit den Händen affine Typ. Also ich muss Sachen anlangen in der Mechanik, für die Räder schauen, Infrastruktur ein bisschen organisieren, also Chaosmanagement, sage ich dem mal. Ich bin immer der Meinung, wir brauchen, also das Team braucht langfristige Partnerschaften, Partner, die wirklich motiviert sind an Entwicklung, an neuen Technologien, an Sachen voranbringen. Also wir haben jetzt 3 Gates-Scheiben, Riemenscheiben am Rad, der neue Gates-Spanner mit der Skidplate, wo wir das Ganze aufnehmen können, die Schläge, die Smart Shift Box. Und wenn man das Ganze montiert, ganz einfach. Man braucht eigentlich fast kein Werkzeug. Schaut das Ganze so drauf. That's it. Also wieso noch Kette fahren, wenn man so geil Riemen fahren kann? Ja, dann ihr könnt sehen, das Ding hier, der große Anhänger und großer Iveco, mit dem sind wir eigentlich immer am Weltcup unterwegs, dass wir auch saubere Infrastruktur haben. Das heißt, wir haben hier drin eine Werkstatt, wo wir auch, wenn es mal quer regnet oder hagelt, schneit, alles schon erlebt, haben wir einen geschlossenen Raum, in dem wir arbeiten können oder auch mal einen Prototypenteil da drin bearbeiten können, ohne dass es jemand sehen kann. Gerade die Medienleute haben da jeweils lange Teleobjektive drauf. Ich glaube, wir sind nicht irgendwie so ein konventionelles Start-up-Unternehmen, wo ja, du kommst um 8 und gehst um 5 oder so. Das gibt es bei uns eigentlich nicht. Das ist wirklich eine Familie. Wir machen viel zusammen. Es gibt eigentlich fast keine Woche, wo wir uns nicht sehen. Entsprechend soll auch dieser Charakter erhalten bleiben und diese Motivation und diese Emotion auch tragend für den Erfolg sein, den eventuellen Erfolg dann, oder sollte sagen, den angestrebten Erfolg in der Zukunft auch weiterhin fester Bestandteil bleiben, damit wir auch unsere Wurzeln und die Freude an der Sache und die Freude an dem Sport nicht verlieren. Und es erfüllt uns sehr mit Stolz, dass wir heute wirklich ein sehr gutes Partnernetzwerk auch haben mit Sponsoren und Freunden in der Industrie, wo wir uns wirklich offen austauschen können. So plus minus kreuz und quer durch unsere Geschichte, und ich glaube eben für die Zukunft ist alles offen.